Weit aussen im Meer ist das Wasser so blau wie die Blätter der schönsten Kornblumen und so klar wie purlautes Glas. Aber es ist unerhört tief. Tiefer, weder das irgendein Ankerseil abmacht. Viele Kirchtürme müsste man aufeinander stellen, dass sie vom Boden bis über das Wasser aus möchte. Dort wohnen mehr Leute. Man muss aber nicht etwa glauben, dass es dort nur einen bluttenweissen Sandboden hat. Oh nein, da wachsen die wunderbarsten Bäume und Kräutchen. Denen ihre Stängel und Blätter lassen sich so gut biegen und sie sind so beweglich, dass sie sich bei der kleinsten Wasserströmung wie lebendige Wesen bewegen. Alle Fische, grosse und kleine, schlüpfen zwischen den Ästen durch, gerade wie hier oben die Vögel in der Luft. An der allertiefsten Stelle steht das Schloss vom Meerkönig. Die Mauern sind aus Korallen und die hohen, spitzigen Fenster aus dem allerdurchsichtigsten Bernstein. Das Dach ist aus Muschelschalen, wo je nachdem, wie das Wasser kommt und geht, auf und zugehen. Das ist ein prächtiges Schauen, weil in jeder eine glänzige Perle liegt. Schon eine einzige von ihnen wäre ein herrlicher Schmuck in der Krone von einer Königin. Der Meerkönig dort unten war seit manchem Jahr Witwer. Aber seine alte Mutter hat für die Haushaltung geschaut. Sie war eine gescheite Frau. Nur ein bisschen gar stolz auf ihren Adu. Darum hat sie als Schmuck gäng 12 Austern auf ihrem Schwanz gedreht, währenddessen andere Vornehme mit 6 müssen zufrieden sein. Sonst hätte man sie wirklich rüben. Vor allem, weil sie unerkannt gut und mit Liebe zu den kleinen Meerprinzessinnen in eine Grosskinder geschaut. Es waren 6 bildhübsche Kinder, aber die jüngste war doch die schönste von ihnen. Ihre Haut war so durchsichtig und fein wie ein Rosenblatt. Ihre Augen so blau wie das tiefste Meer. Aber wie alle anderen hat sie keine Füße gehabt. Ihr Leib hat mit einem Fischschwanz aufgehört. Den lieblangen Tag konnten sie unten im Schloss in den grossen Saal spielen, wo lebende Blumen aus den Wängen herausgewachsen sind. Die grossen Bernsteinfenster hat man aufgetan. Und dann sind die Fische reingeschwommen. Gerade so wie bei uns die Schwalbeli reinfliegen, wenn wir die Fenster auftun. Nur sind die Fische zu den kleinen Prinzessinnen geschwommen, haben ihn aus der Hand gefressen und haben sich streicheln lassen. Draussen vor dem Schloss hatte es einen grossen Garten mit feuerroten und dunkelblauen Bäumen. Die Früchte haben wie Gold geleuchtet. Und die Blumen wie ein glühendes Feuer. Und die Stängel und Blätter haben sich in einem fortbewegt. Der Herd selber war feinster Sand, aber blau wie eine Schwefelflamme. Über allem hatte es einen eigenen blauen Schein. Änder hätte man annehmen, man stehe hoch oben in der Luft und habe nur einen Himmel über und unter sich. Weder, dass man auf dem Boden vom Meer war. Wenn es nicht geluftet hat man die Sonne erblicken, wo wie eine dunkle rote Blume ausgesehen, wo alles Licht aus ihrem Kelch rauskommt. Jede der kleinen Prinzessinnen hatte ihr eigenes Plätzchen im Garten, wo sie graben und pflanzen, wie sie wollten, wenn es nicht drum war. Die eine hat ihr Blumenbeet wie ein Walfisch gemodelt. Eine andere hat ihrem lieber die Form von einer Meerjungfer gegeben. Aber die Jüngste hat ihres rund gemacht, wie die Sonne, mit Blumen drin, wo wie die Sonne rot geleuchtet. Sie war überhaupt ein eigenes Kind, still und gang etwas am Studieren. Und was sich die anderen Schwestern
mit den merkwürdigen Sachen rausgeputzt, die sie aus Schiff hatten, wo sie untergegangen, hat sie, ausser den rosenroten Blumen, die der Sonne dort oben glichen, nur ein schönes Standbild wollen, das einen ganz hübschen Bub gezeigt. Es war aus weissem, lauterem Marmor gehauen und bei einem Schiffsunglück auf den Boden vom Meer gesunken. Sie hat neben das Standbild eine rosenrote Trauerweide gesetzt. Die ist herrlich gewachsen und hat ihre jungen Äste weit drüber ab, bis auf den Sangboden abgehängt, wo der Schatten violett ist gelegen und sich wie die Äste gängig hat bewegt. Es hat ausgesehen, wie wenn der Spitz und die Würze miteinander spielten und sich münscheln. Das Meerjümpferli hat sich über nichts mehr freuen, weder von der Menschenwelt dort oben zu hören. Die alte Grossmutter musste alles erzählen, was sie von Schiff und Städten, von Menschen und Tieren gewusst. Aber am wunderbarsten und am herrlichsten hat sie gedünkt, dass die Blumen oben auf dem Land schmücken, was sie auf dem Boden vom Meer nicht tun. Und dass die Wälder grün sind. Und dass die Fische, die sich dort zwischen den Ästleuen sehen, so laut und allerliebst lieden, dass es eine Freude sei. Der Vögeli hat Grossmutter Fische gesagt. Anders hat sie das ihren Grosskindern nicht erklären, weil die ja noch keinen Vogel gesehen hatten. Sobald dass ihr 15 seid, hat die Grossmutter gesagt, dürft ihr dann aus dem Meer auftauchen, im Mondlicht auf den Felsen hocken und den grossen Schiff zuschauen, die vorbeisegeln. Wälder und Städte seht ihr die auch. Das Jahr darauf ist die eine der Schwestern 15 geworden. Aber die anderen, ja, da war halt die eine ein Jahr jünger als die andere. So, dass der Jüngste noch ganze 5 Jahre gefehlt, bis sie dann vom Meerboden dürfen aufsteigen und schauen, wie es bei uns aussieht. Aber die eine hat der anderen versprochen, sie wolle erzählen, was sie gesehen haben und was ihr am ersten Tag am besten gefallen. Ihre Grossmutter hat noch lange nicht genug erzählt. Es hat noch so viel gegeben, was sie gerne hätten erklärt hätten. Kenny hat aber so schützli gelangt wie die Jüngste. Gerade sie, die noch am längsten warten musste und die so still war und so viel hat nachgedacht. Manche Nacht ist sie am offenen Fenster gestanden und hat raufgeschaut durch das dunkelblaue Wasser, wo die Fische mit ihren Flossen und Schwänzen geschlagen haben. Der Mond und die Sterne hat sie sehen. Allerdings hat es den Anschein gemacht, sie seien ganz bleich, haben aber dafür durch das Wasser viel grösser ausgesehen, weder von unseren Augen. Erst etwas wie eine schwarze Wolke unten durch, hat sie gewusst, dass es entweder ein Walfisch war, der über ihn geschwommen ist, oder ein Schiff mit vielen Menschen. Die haben kaum gedacht, eine schöne Meerjungfer stehe am Boden und strecke ihre weissen Hänge gegen den Boden vom Schiff auf. Du warst die älteste Prinzessin 15 und hat aus dem Wasser vom Meer auftauchen. Als sie zurückkam, hat sie einen ganzen Haufen zu erzählen gehabt. Aber das Schönste sei doch, hat sie gesagt, im Mondlicht auf einem Streifen Sang am ruhigen Meer zu liegen und die grosse Stadt anzuschauen, wo gerade am Ufer stehen, wo die Lichter wie Hunderte von Sternen funkeln, wo die Musik, der Lärm und die Geräusche der Wege und der Menschen zu hören, die vielen Kirchtürme und Türmchen zu sehen sind, um am Läuten der Glocken zuhören. Gerade weil die Jüngste noch nicht rauf dürfen,
hat sie am meisten nach dem allem geplangt. Wie gut hat sie diesen Geschichten zugelassen. Und wenn sie später am Abend am offenen Fenster ist gestanden und durch das dunkelblaue Wasser hat raufgeschaut, hat sie an die grosse Stadt gedacht, mit all dem Lärmen und den Geräuschen. Und dann ist es ihr vorgekommen, sie höre die Kirchenglocken bis zu sich läuten. Das Jahr darauf hat die andere Schwester durch das Wasser rauf dürfen und schwimmen, woher sie wollte. Gerade als die Sonne ist untergegangen, ist sie aufgetaucht. Und das zu sehen, war ihrer Meinung nach das Schönste. Der ganze Himmel hat wie Gold ausgesehen, hat sie gesagt. Und erst die Woche. Ja, sie hat nicht genug bekommen, zu beschreiben, wie prächtig das die waren. Rot und veileblau seien sie über sie gesegelt. Aber viel schneller als die sind gerade ein Zug wilde Schwäne, wie ein langer, weisser Schleier über das Wasser der Sonne zugeflogen. Sie sind auf die Sonne zugeschwommen, aber die sind untergegangen. Und das letzte Gimmeli Rot auf dem Meer und den Wolken sind ausgegangen. Das nächste Jahr ist die dritte Schwester aufgegangen. Sie hatte am meisten Fiduz von allen und ist darum einen breiten Fluss darauf geschwommen, wo ins Meer ist. Herrlich grüne Höger mit Reben dicht hat sie gesehen. Schlösser und Bauernheime haben durch prächtige Wälder gegückelt. Sie hat alle Vögel hören lieden. Und die Sonne hat so warm geschonnen, dass sie manchmal tauchen musste, für ihr feuerheißes Gesicht zu kühlen. In einer kleinen Bucht hat sie eine ganze Schar hübsche Menschenkinder angetroffen. Ganz blut sind sie das herumgekumpelt und haben im Wasser umeinander gespritzt. Sie wollte mit ihnen spielen, aber die sind erklüpft und sind davon gerannt. Und da ist ein kleines, schwarzes Tier gekommen. Das war ein Hund, aber sie hat vorher noch nie einen Hund gesehen. Der hat sie so wütig angebaut, dass er ganz geschmuch ist worden und sie wieder ins offene Meer zurück ist. Aber nie hat sie die prächtigen Wälder vergessen. Die grünen Höger und die kleinen Kinder, die schwimmen konnten, trotzdem, dass sie keinen Fischschwanz hatten. Die vierte Schwester hat nicht so viel Fiduz gehabt. Sie ist mitten im wilden Meer ausgeblieben und hat erzählt, dass es gerade dort am schönsten sei. Man kann weit ringsherum sehen und der Himmel steht wie eine Glasglocke drüber. Schiff hat sie gesehen, aber nur weit weg. Sie waren wie Möwen am Ufer. Die lustigen Delfine haben Bürzlibäume gemacht und die grossen Walfische Wasser aus ihren Nasenlöchern in die Höhe gespritzt, dass es ausgesehen wie Hunderte von Springbrunnen ringsherum. Da ist die fünfte Schwester an die Reihe gekommen. Ihr Geburtstag war mitten im Winter und darum hat sie gesehen, was die anderen das erste Mal nicht gesehen haben. Das Meer war ganz grün und um sie herum sind grosse Eisberge geschwommen. Wie sie erzählt hat jeder von denen wie eine Perle ausgesehen und sei doch viel grösser wie der Kirchturm, den die Menschen bauen. Sie zeigt sich in den merkwürdigsten Gestalten und glitzere wie Diamanten. Sie ist auf einen der grössten gehockt und alle Segler sind geklüpft und haben einen weiten Bogen dort drum gemacht, wo sie ist gehockt und der Luft mit ihren langen Haaren spielen. Aber gegen Abend haben Wolken den Himmel gedeckt. Es hat blitzet und donnert, während das Schwarze Meer die grossen Eisspitzen weit aufgelüpft und sie beim starken Wetterleuchten aufleuchten. Auf allen Schiffen hat man die Segel eingezogen. Man hat geangstet und sich gefürchtet. Aber sie ist ruhig auf ihrem glänzigen Eisberg gehockt und hat zugeschaut, wie die blauen Blitze im Zickzack ins Meer gefahren, wo weiss geschaumt. Sobald eine der Schwestern das erste Mal über das Wasser raufkam, war jede von ihnen fast aus dem Häuschen.
wegen all dem Neuen und Schönen, was sie gesehen hat. Weil sie aber jetzt als erwachsene Jungfern rauf dürfen, wenn sie wollen, haben sie sich daran gewandt. Sie haben wieder nach daheim gelangt. Und schon einen Monat später haben sie gesagt, bei ihnen da unten sei es doch am allerschönsten. Und da sind wir so richtig daheim. Am engen Abend haben sich die 5 Schwestern eingehängt und sind in einem Reihen über das Wasser rauf. Sie haben herrlich gesungen. Schöner als irgendein Menschenkind. Und wenn so ein Sturm ist aufgekommen, dass sie annehmen konnten, es ginge das Schiff unter, dann sind sie vor dem Schiff hergeschwommen und haben allerliebst vom Schönen auf dem Boden vom Meer gesungen. Und haben den Seeleuten gesagt, sie sollen sich nicht fürchten, dort runterzukommen. Die haben aber nicht verstanden, was sie gesungen haben. Sie gemeint, es sei der Sturm. Und sie haben ja die Herrlichkeiten da unten nicht gesehen bekommen. Weil, wenn das Schiff ist gesunken, sind die Menschen vertrunken. Und sie nur als Tote zum Schloss vom Meerkönig gekommen. Wenn die Schwestern am Abend so Arm in Arm durch das Meer drauf sind, ist die kleine Schwester ganz alleine zurückgeblieben und hat noch nachgeschaut. Und es war ihr ums Rennen. Aber eine Meerjungfer kann nicht Augen wassern und leidet darum desto mehr. «Wäre ich doch nur schon 15», hat sie gesagt. «Ich weiss, dass gerade ich die Welt dort oben und die Menschen, die dort arbeiten und wohnen, so richtig gerne haben kann.» Endlich war sie 15. «Siehst, jetzt bist du zum Alter der Jüngsten aus», hat die Grossmutter, die alte Königin Wittfrau, gesagt. «Komm jetzt, ich will dich rausputzen, wie deine anderen Schwestern auch.» Sie hat ihr einen Kranz aus weissen Lilien auf die Haare da. Aber jedes Blütenblatt war die Hälfte einer Perle. Und die alte Mutter hat gemacht, dass sich 8 grosse Austern im Schwanz der Prinzessin festgeklemmt, dass man gesehen hat, wie nobel das sie ist. «Au, das tut mir weh», hat das Meerjungferli gesagt. «Ja, ja, hoffet muss leiden», hat die Grossmutter gesagt. Oh, sie hätte so gern auf all die Pracht verzichtet und den schweren Kranz abgelegt. Ihre roten Gartenblumen sind ihr viel, viel besser gestanden. Aber das hat jetzt nichts abgedreht. «Leb wohl», hat sie gesagt und ist schlicht und lauter durch das Wasser drauf. Gerade ist die Sonne untergegangen, wo sie mit dem Kopf über das Wasser raus ist. Aber alle Wolken haben noch wie Rosen und Gold geleuchtet. Und mitten in der rötscheligen Luft hat der Abendstern hell und herrlich gestrahlt. Die Luft war lau und frisch und kein Lüftchen hat das Meer gekräuselt. Da hatte es einen grossen Dreimaster. Nur ein einziges Segel war aufgezogen, weil kein Lüftchen ging. Und im ganzen Tauwerk und auf dem höchsten Mast sind Matrosen gehockt. Sie haben Musik gemacht und gesungen. Und was hat eingenachtet, hat man Hunderte von farbigen Laternen angezündet. Es hat ausgesehen, wie wenn die Fahnen von allen Ländern in der Luft fächelten. Das Meerjungferli ist bis zum Fenster der Kajüte geschwommen. Und jedes Mal, wenn es das Wasser gelüpft hat es durch die blitzsauberen Fensterscheiben hineinschauen, wo viele hübsche Burschen gestanden. Aber der Schönste war doch der Jungprinz mit den grossen schwarzen Augen. Er war sicher nicht viel älter als er 16 war. Wir haben gerade seinen Geburtstag gefeiert. Und darum die ganze Pracht.
Die Matrosen haben auf dem Deck getanzt. Und als der Prinz zu ihnen rauskam, sind über 100 Raketen in die Luft. Sie haben geleuchtet wie der Helltag, so dass sich das Meerjümpferli gefürchtet und ist unter das Wasser getaucht. Aber gleich hat es den Kopf wieder rausgestreckt. Und da war es ihm, alle Sterne fallen vom Himmel auf ihn runter. Noch nie hat es solches Feuerwerk gesehen. Grosse Sonnen haben sich zu Ringset umgedreht. Prächtige Feuerfische haben sich in die blaue Luft aufgeschwungen. Und von allem hat es einen Widerschein im lauteren, stillen Meer. Auf dem Schiff selber war es so hell, dass man noch das kleinste Tau gesehen hat. Verschwiegen dort die Menschen. Wie schön doch der junge Prinz war. Und er hat dem Mann eine Hand gegeben und dazu freundlich gelächelt, während die Musik in die herrliche Nacht rausgetönt hat. Es ist spät geworden, aber das Meerjümpferli hat nicht vom Schiff und dem schönen Prinz wegschauen. Die farbigen Laternen sind ausgegangen, die Raketen sind nicht mehr in die Luft, keine Kanonenschüsse mehr haben donnert. Aber tief unten im Meer hat es gesurrt und brummelt. Mittlerweile ist das Meerjümpferli auf dem Wasser gehockt und so auf und abbuttelt, dass es in die Kajüte hineinschauen konnte. Aber schneller ist das Schiff durch die Wellen geschossen. Ein Segel nach dem anderen ist auf. Stärker haben die Wellen geprätscht. Ein schwarzes Gewölk hat sich zusammengezogen. Weiter weg hat das Gewitter leuchtet. Ein grusiges Wetter hat sich zusammengebraut. Darum haben die Matrosen die Segel reingezogen. Das grosse Schiff hat hin und her durch das wilde Meer geschlagen. Wie grosse schwarze Berge ist das Wasser aufgestiegen und hat gedreht, über die Mast zu fallen. Aber das Schiff ist wie ein Schwan zwischen den Wellen abgetaucht und hat sich wieder auf die Wellentürme lüpfen lassen. Ein Meerjümpferli ist es vorgekommen wie ein lustiger Ausflug. Aber so haben es die Seeleute nicht angeschaut. Das Schiff hat gerochset und geklebt. Die dicken Bretter haben sich gebogen. So hat das Meer gegen das Schiff gestossen. Der Hauptmast ist in der Mitte verbrochen, wie wenn es ein Schilfrohr wäre. Und das Schiff ist auf die Seite gelegen. Und das Wasser ist rein. Jetzt hat das Meerjümpferli gesehen, dass es für die Seeleute gefährlich war. Es musste selber aufpassen, wegen den Balken und den Holzspitzen vom Schiff, das es auf dem Wasser hatte. Einen Moment lang war es so stockfinster, dass es nicht das Mindeste sehen konnte. Aber wie es auch blitzte, ist es wieder so hell geworden, dass das Meerjümpferli alle auf dem Schiff gesehen hat. Jeder hat gemacht, was er konnte. Vor allem hat es nach einem jungen Prinz gesperbert. Und als das Schiff ist verbrochen, hat es nicht das tiefe Meer gesehen, absinken. Zuerst hat er sich gefreut, weil er zu einer Abhai kam. Aber du hat er sich besonnen, dass ja die Menschen im Wasser nicht leben können und dass er darum nur tot zum Schloss vom Meerkönig kommen könnte. Nein, er darf nicht sterben. Darum ist das Meerjümpferli zwischen den Balken und Brettern, die auf dem Meer geschwommen sind, hat ganz vergessen, wie gefährlich das für ihn ist tief unter das Wasser getaucht und dann wieder hoch zwischen den Wellen aufgepfielt. So ist es schliesslich zum jungen Prinz gekommen, der kaum noch länger im aufgewühlten Meer schwimmen konnte. Arme und Beine sind ihm müde geworden. Die schönen Augen sind zugekehrt. Er musste sterben, wenn es nicht zu ihm wäre. Es hat ihm der Kopf über das Wasser rausgehauen und hat sich hier von den Wellen treiben lassen, woher das sie wollten.
Gegen Morgen war das Wetter vorbei. Vom Schiff hat man kein Spänchen mehr gesehen. Rot und glühig ist die Sonne aus dem Wasser aufgestiegen. Es war gerade, wie wenn die Backen vom Prinz Leben überkämen. Aber seine Augen sind zugeblieben. Das Meerjümpferli hat ihm ein Münzchen gegeben. Auf seine hohe, schöne Stirn und ihm die nassen Haare zurückgestrahlt. Es ist ihm vorgekommen, er gleiche im Marmorbild dort unten im kleinen Garten. Es hat ihn wieder und wieder gemünschelt und fest gewünscht, er bleibe am Leben. Da ist das feste Land auftaucht. Auf den Gipfeln von hohen blauen Bergen hat der Schnee weiss glitzert, wie wenn Schwäne dort liegten. Unten an den Ufern hat es prächtige grüne Wälder und vorne dran eine Kirche und ein Kloster gehabt. Zitronen und Orangenbäume hat es im Garten gehabt. Und vor dem Eingang sind hohe Palmen gestanden. Das Meer hat dort eine kleine Bucht gemacht. In der ist das Wasser ganz still, aber unerkannt tief gsi. An die Felsen am Wasser hat es feinen, weissen Sand gespült. Hierher ist das Meerjümpferli mit dem schönen Prinz geschwommen. Er hat ihn auf den Sand gelegt und dabei gut aufgepasst, dass der Kopf hoch im warmen Sonnenschein ist gelegen. Da haben im grossen weissen Haus Glocken geläutet. Und da sind viele junge Mädchen durch den Garten spaziert. Da ist das Meerjümpferli weiter rausgeschwommen, hingen ein paar grosse Steine, die aus dem Wasser geschaut haben, hat die Haare und die Brust mit Schaum gedeckt, dass niemand ihr hübsches Gesicht hat sehen und hat aufgepasst, wer echt dort zum armen Prinz komme. Es ist nicht lang gegangen, bis ein junges Mädchen daherkam. Es hat ausgesehen, wie wenn es fest klüpfte, aber nur einen Augenblick. Du hast ein paar Menschen gereicht. Und das Meerjümpferli hat gesehen, dass der Prinz wieder zu sich kam und alle jetzt ringsherum hat angelächelt. Aber zu seiner Retterin hat er nicht rausgelächelt. Er hat ja nicht gewusst, dass er ihm sein Leben zu danken hat. Es ist immer so schwer geworden ums Herz, dass es von seinen Heim ins Haus geführt traurig unter das Wasser taucht und zum Schloss vom Vater zurück ist. Es war gängestill und hat gesinnet, aber jetzt noch mehr wieder vorher. Die Schwestern haben es gefragt, was es das erste Mal dort oben gesehen haben. Aber er hat nichts erzählt. Am engen Abendmorgen ist es dort rauf, wo es vom Prinzen weg ist. Es hat gesehen, wie die Früchte vom Garten gereift und wie man sie abgelesen hat. Es hat gesehen, wie der Schnee auf den hohen Bergen ist vergangen. Aber der Prinz hat es nicht gesehen. Und gang wie trauriger ist es wieder heim. Sein einziger Trost war, im Gärtchen zu hocken und das schöne Marmorbild, das dem Prinzen glichen, zu umarmen. Aber zu seinen Blumen hat es nicht geschaut. Sie sind wie in einem wilden Platz über die Stegen ausgewachsen. Und ihre langen Stillen und Blätter haben sich mit den Ästen vom Baum so verwoben, dass es dort ganz feister war. Schlussendlich hat sie es nicht länger aushalten und hat es einer von seinen Schwestern erzählt. Und da hast du gerade alle anderen vernommen. Aber ganz sicher nicht mehr weder die und ein paar andere Meerjungfern, die es aber nur ihren besten Freundinnen haben erzählt. Eine von ihnen hat über den Prinz Bescheid gewusst. Sie hat dort das Geburtstagsfest auf dem Schiff angeschaut, hat gewusst, woher er kommt und wo sein Königreich ist. «Komm, Schwesterli», haben die anderen Prinzessinnen gesagt.
haben ihn eingehängt und sind in einer langen Reihe aus dem Meer aufgestiegen. Dorthin, wo das Schloss vom Prinz war. Das war aus hellgelbem, glänzigem Stein gebaut, mit grossen Marmorstegen. Und von denen ist eine gerade zum Meer runter. Prächtige, vergoldete Kuppeln haben über das Dach ausgeschaut. Und zwischen den Säulen, die es um das ganze Gebäude herum hatte, sind Marmorbilder gestanden, die wie lebendige Wesen ausgesehen haben. Durch das lautere Glas in den hohen Fenstern hat man in die prächtigen Säle hineingesehen, wo kostbare seidige Vorhänge und Tapeten aufgehängt und an alle Wände mit grossen Bildern geschmückt waren, dass es eine richtige Freude war, das alles anzuschauen. Mitten im grössten Saal hat ein hoher Springbrunnen plätschert. Seine Strahlen sind bis an die Glaskuppel an der Decke rauf. Und durch die hat die Sonne auf das Wasser und die schönen Pflanzen herabgeschonnen, die in den grossen Becken sind gewachsen. Jetzt hat es gewusst, wo er wohnt. Und dort hat es sich manchen Abend und manche Nacht auf dem Wasser gezeigt. Es ist viel weiter gegen das Land zugeschwommen, weder dass sich irgendeine andere hätte getraut. Ja, es ist ganz der enge Kanal darauf, bis zum prächtigen Marmorbalkon, wo einen langen Schatten über das Wasser gelegt. Hier ist es gehockt und hat den Prinz angeschaut, wo er gemeint, er sei ganz alleine im klaren Mondlicht. Es hat ihn am engen Abend bei seinem prächtigen Boot, das mit Fahnen geschmückt war, mit Musik segeln. Es hat aus dem grünen Schilf geschaut. Und in der Luft in seinen langen, silberweissen Schleier gefahren, aus jemand hat gesehen. Dort hat er gedacht, es sei ein Schwan, der die Flügel auftut. Manche Nacht, wenn die Fischer im Fackellicht auf dem Meer gefischt, hat es gehört, dass sie vom jungen Prinz viel Gutes erzählt haben. Und es hat sich gefreut, dass es einem Prinz das Leben gerettet hat, was ihn halbtot auf den Wellen hat das umgeschlagen. Und es hat daran gedacht, wie fest sein Kopf an seiner Brust ist gelegen und wie fest, dass es ihn gemünschelt. Davon hat er gar nicht gewusst, hat nicht einmal davon träumen. Gang wie mehr hat es die Menschen gerne haben. Gang mehr hat es belangen, zu ihnen aufzudürfen und mit ihnen dürfen zu sein in einer Welt, die ihm viel grösser ist vorgekommen, weder seine eigene. Ja, sie konnten auf Schiff über das Meer fliegen, auf die höchsten Berge, weit über die Wolken klettern. Und die Länder, die sie hatten, sind mit diesen Wäldern und Feldern viel weiter gegangen, weder das es schauen konnte. Da hatte es so viel, was es gerne gewusst. Aber die Schwestern konnten lange nicht auf jede Frage eine Antwort geben. Darum hat die alte Großmutter gefragt, wo die höhere Welt, so hat sie den Ländern über dem Meer ganz richtig gesagt, gut hat gekannt. Wenn die Menschen nicht ertrinken, hat das Meerjungferli gefragt, können sie denn ewig leben? Sterben sie nicht wie wir, hier unten im Meer? Wo? Hat die Alte gesagt. Sie müssen noch sterben. Und ihre Lebtung ist sogar noch kürzer als unsere. Wir können 300 Jahre alt werden. Aber wenn wir aufhören sind, verwandeln wir uns einfach in Schaum auf dem Wasser. Und haben hier unten nicht einmal ein Grab bei denen, die wir gerne haben. Wir haben keine Seele, die nicht stirbt. Erwachen nie mehr zum Leben. Wir gleichen einem grünen Schilf, wo einmal abgeschnitten, nie wieder grünet. Die Menschen haben hingegen eine Seele, die ewig lebt. Lebt wieder lieb, wieder ist Herd geworden.
Sie steigt durch die lautere Luft zu den glänzigen Sternen auf. Gerade so, wie wir durch das Wasser auftauchen und die Länder der Menschen sehen, steigen sie auf zu unbekannten, herrlichen Gegenden, die wir nie zu sehen überkommen. «Warum haben wir keine Seele bekommen, die nicht stirbt?» hat das Medium-Pferli traurig gefragt. «Gern gäbe ich alle meine Hunderte von Jahren, die ich zu leben habe, für nur einen Tag Mensch zu sein und dort dazuzugehören, zu dieser himmlischen Welt.» «An das darfst du nicht einmal denken», hat die Alte gesagt. «Wir leben viel glücklicher und besser als die Menschen dort oben.» «Ich sterbe also und treibe als Schaum auf dem Meer. Höre die Musik der Wellen nicht mehr, sehe die schönen Blumen und die rote Sonne nicht mehr. Kann ich dann gar nichts machen, für eine ewige Seele zu bekommen?» «Nein», hat die Alte gesagt. «Nur, wenn die Menschen so gerne überkämen, dass du mehr wärst wie der Vater und Mutter. Wenn er mit allen seinen Gedanken und seiner Liebe an dir hängt und will, dass der Pfarrer seinen rechten Hang in deine leite, mit dem Versprechen, treu zu sein, hier und in alle Ewigkeit. Dann ging seine Seele in dein Liebe. Und auch du könntest am Glück der Menschen teilhaben. Er gibt dir die Seele und behaltet die doch seine eigene. Aber das kann es nie geben. Was man gerade hier im Meer für schön anschaut, die Fischschwanz, finden sie da oben auf der Welt grusig. Es fehlt ihnen einfach der richtige Verstand. Dort muss man 2 stabelige Säulen haben, die Beine heissen, dass man ihn schön findet. Da hat das Meerjümpfeli geseufzt und traurig seinen Fischschwanz angeschaut. «Komm, wir wollen glücklich und fröhlich sein», hat die Alte gesagt. «Wir kumpen und gankeln in diesen 300 Jahren, die uns vergönnt sind. Das ist, weiss Gott, eine lange Zeit. Nachher können wir dann besser ruhen. Heute Abend laden wir im Hof zu Tanz.» Es war so eine Pracht, wie man es auf dem Land nie sieht. Die Wänge und die Tilly vom grossen Tanzsaal waren aus dickem, durchsichtigem Glas. Ein paar 100 gewaltige Muschelschalen, rosarote und grasgrüne, sind auf jeder Seite reihenweise gestanden, mit einer Flamme, die blau hat brennt. Sie haben den ganzen Saal erleuchtet und sogar durch die Wänge durchgeschonnen, dass das Meer ringsherum in einem Lichtermeer ist geschwommen. Man konnte sehen, wie alle die vielen Fische, kleine und grosse, auf die Glasmauer zugeschwommen. Auf denen haben tiefrote Schuppen aufgeleuchtet, auf anderen haben sie goldig und silbrig glänzt. Mitten durch den Saal hatte es einen breiten Strom, der ganz säuferlich gegangen ist. Und auf dem haben Meermannen und Meerjungfern getanzt, zu ihren eigenen lieblichen Liedern. Eine so schöne Stimme haben die Menschen auf dem Land nicht. Die jüngste Prinzessin hat am schönsten gesungen von allen. Man hat ihr geklatscht. Und für einen Moment hat ihr Herz einen Gump gemacht vor Freude, weil sie gewusst, dass sie die schönste Stimme hatte. Von allen auf dem Land und im Meer. Aber gleich darauf hat sie an die Welt über ihr angefangen zu denken. Sie hat den schönen Prinz und ihren Kummer, keine Seele zu haben, wie er, eine, die ewig lebt, nicht vergessen. Darum ist sie aus dem Schloss vom Vater geschlichen. Und während dem drinnen eins Lieden und Jutzen war, ist sie
traurig in ihrem Gärtchen gehockt. Da hört sie plötzlich ein Waldhorn durch das Wasser zu ihr herabtönen. Und sie hat gedacht, jetzt segelt er ganz gewiss dort oben. Er, den ich mehr gerne habe, wie der Vater und Mutter. Er, den ich mit allen meinen Gedanken an ihm hänge. Und wo ich ihm so gern das Glück von meinem Leben in die Hand leite. Alles will ich wagen, für ihn und eine Seele, die nicht stirbt, zu bekommen. Während meine Schwester im Schloss vom Vater tanzen, wollte ich zur Meerhex gehen. Bis jetzt hat sie mich gern geruset, aber vielleicht kann sie mir raten und helfen. Die Prinzessin ist aus ihrem Garten rausgegangen, zu den Wirbeln, die geruscht. Hinter denen hat die Hex gewohnt. Den Weg ist sie vorher nie gegangen. Da hatte es keine Blumen, kein Meergras. Nur lotten, grauen Sandboden bis zu den Wirbeln. Dort ist das Wasser ringsherum wie Müllräder, die rauschen wie verrückt und hat alles, was es verwutscht, mit sich durchabgeschissen. Mitten zwischen diesen Wirbeln, wo alles gepackt, hat sie durch müssen, um zu der Meerhex zu kommen. Und da hat das längs Stück keinen anderen Weg gehabt, weder über heissen Pfludi, die plodert. Die Hex hat dem Turbenmösli gesagt. Hinter dem ist ihr Haus gestanden, mitten in einem kurligen Wald. Alle Bäume und Gebüsche waren Polypen, halb Tier, halb Kraut. Und sie haben ausgesehen wie Schlangen mit 100 Ringen, die aus dem Boden herauswachsen. Alle Äste waren lange, schläfrige Arme, mit Fingern wie bewegliche Würmer. Und Glied für Glied hat sich bewegt, von der Würze bis zum äussersten Spitz. Alles, was sie im Meer zu packen bekommen, haben sie sich geliert und haben es nicht wieder losgelassen. Die kleine Prinzessin ist erklüpft und vor dem Wald blieben stehen. Ihr Herz bollet vor Angst. Fast wäre sie hinter sie draus. Aber sie hat an den Prinz gedacht. Und an die Menschenseele, die sie wollte. Und hat sich zusammengenommen. Die langen Haare, die sie offen trägt, hat sie fest um den Kopf gebunden, dass sie Polypen nicht dran packen konnten. Die Hänge hat sie vor die Brust gedrückt und hat es so schnell gemacht, wie nur ein Fisch durch das Wasser pfeilen. Zwischen den ekligen Polypen durch, wo ihre beweglichen Arme und Finger hinter ihr reingestreckt. Sie hat gesehen, wie jeder von ihnen das, was er gepackt, mit Hunderten von kleinen Armen wie mit starken Eisenbängeln festgehabt. Menschen, die im Meer umgekommen und abgesunken sind, haben als weisse Knochengestelle aus den Armen der Polypen rausgeschaut. Um Ruder von Schiff und Kisten haben sie sich geklammert, um Knochengestelle von Landtieren. Und was für sie fast das Schrecklichste war, um einen Meerjungfer, den sie gefangen und erstickt hatten. Da ist sie zu einem grossen Platz im Wald gekommen, wo fast allen Orten mit Schleim überzogen war. Dort haben grosse, feisse Wasserschlangen geschlängelt und ihren grusigen, weissgelben Bauch gezeigt. Mitten auf dem Platz hatte es ein Haus gehabt. Bauen aus den Knochen von Menschen, die mit ihren Schiffen untergegangen sind. Dort ist die Meerhex gehockt und hat den Krott aus ihrem Maul fressen. So wie die Menschen ein Kanarienvögel Zucker picken. Der grusigen, feissen Wasserschlange hat sie meine allerliebste Pipili gesagt und so auf ihrer grossen, schwummigen Brust es umschleichen. «Ich weiss schon, was du willst», hat die Meerhex gesagt. «Du bist schön blöd, aber du sollst die Wille haben.
weil er dich ins Unglück schreist, mein holde Prinzessli. Du willst die Fischschwanz loswerden und dafür 2 Stümpen wie Menschen zum Laufen bekommen. Dass sich der Jungprinz in dich verliebt und dass du ihn bekommst und dazu eine Seele, die nicht stirbt. Dazu hat die Hexe so laut und wüst gelacht, dass Krott und die Schlange sie am Boden gefallen und dort sind das rumgeschnackt. Hättest du nicht besser brechen. Morgen, wenn die Sonne aufgeht, könnte ich dir nicht mehr helfen, bis wieder ein Jahr rum wäre. Ich koche dir einen Trank. Mit dem musst du noch, bevor die Sonne aufgeht, ans Land schwimmen, ans Ufer hocken und austrinken. Ich schrumpfe die Schwanz zu dem zusammen. Ja, wo für die Menschen hübsche Beine sind. Aber es tut weh. Es ist, wie wenn ein scharfes Schwert durch dich durchging. Oh, wie wollte ich sehen, sage dir. Du siehst das schönste Menschenkind, das ich je gesehen habe. Du laufst wieder hin, wie wenn du schwebst. Kein Tänzer kann daher schweben wie du. Aber bei jedem Schritt, den du machst, ist es, wie wenn du auf ein scharfes Messer stiegst und müsstest bluten. Wenn das alles was erleiden, dann will dir helfen. Ja, hat Meerjungferli gesagt, mit einer Stimme, die zittert, und hat an den Prinz gedacht. Und die Seele, die nicht stirbt, die hat es wollen. Aber merkt der Reis, hat die Hexe gesagt. Wenn du einmal einen menschlichen Lieb hast, kannst du nie mehr ein Meerjungfer werden. Du kannst nie mehr durchs Wasser rachen zu deinen Schwestern und zum Schloss vom Vater. Bringst du es nicht fertig, dass dich der Prinz so gerne überkommt, dass er wegen dir Vater und Mutter vergisst. Mit allen seinen Sinnen an dir hängt. Vom Pfarrer euch Hangladleinen anlegen, dass der Mann und Frau werdet. Dann überkommst du keine Seele, die nicht stirbt. Am ersten Morgen nach seiner Hochzeit, mit einer anderen, bricht er das Herz und aus dir gibt's Schaum auf dem Wasser. Ich will's, hat das Meerjungferli gesagt. Und war bleich, wie der Tod. Du musst mir aber auch etwas geben, hat die Hexe gesagt. Und ich höre nicht wenig. Du hast die schönste Stimme von allen hier, von mir. Und mit der hoffst du nicht zu verzaubern, Aber die Stimme musst du mir geben. Das Beste, was du hast. Und die für mich köstliche Trank. Mein eigenes Blut.
muss ich ja drin mischen, dass der Trank scharf wird wie ein zweischneidiges Schwert. Aber wenn du mir meine Stimme nimmst, hat das Meerjümpferli gesagt. Was lässt mir denn? Die schöne Gestalt, hat Hex gesagt. Schweben beim Laufen und deine Augen, die können reden. Damit kannst du noch ein Menschenherz verzaubern. Ja, hast etwa dein Mütli verloren? Streck deine kleine Zunge raus, die Hosen ab für meine Mühe. Und du bekommst einen starken Trank. Das ist so, hat das Meerjümpferli gesagt. Und Hex hat der Kessel bereit gemacht, für einen Zaubertrank zu kochen. Super sein ist das halbe Leben, hat sie gesagt. Und der Kessel mit der Schlange ausgeribbelt, wo sie zum Knüppel gebunden hatte. Da hat sie sich selber die Brust aufgeritzt und ihr schwarzes Blut reintröpfeln. Der Dampf hat die kurligsten Figuren gemacht. Dass man Angst bekommen. Aus ihm ist eng geworden. Gang wieder hat Hex neue Sachen in Kessel da. Und was so zünftig gekocht ist, es war, wie wenn ein Krokodil grannete. Endlich war der Trank fertig. Er hat ausgesehen wie pur lautes Wasser. Da ist er, hat Hex gesagt und ein Meerjümpferli die Zungen abgeschnitten. Jetzt war es stumm. Hat nicht mehr singen und nicht mehr reden. Sollte die Polypen packen, wenn du mich Wald zurückgehst, hat Hex gesagt. Der spritzt einzigen Tropfen von dem Trank auf sie. Und ihre Arme und Finger verspritzen in 1000 Bitzli. Aber das hat die Prinzessin nicht nötig gehabt. Die Polypen sind voll Angst von einer auf die Seite, wo sie den Trank gesehen haben, wo ihr Hang wie ein hauer Stern hat geleuchtet. So ist sie gleich durch den Wald, durch das Mösli und durch die Wirbel gekommen. Sie hat im Vater sein Schloss sehen. Die Fackeln im grossen Tanzsaal waren ausgegangen. Sicher haben innen schon alle geschlafen. Aber sie hat nicht getraut, zu ihnen zu gehen. Jetzt, wo sie stumm war und für die Gänge von ihnen fortwollte. Es war, wie wer ein verkummertes Herz abeinander will. Sie ist in den Garten hineingeschlichen, hat von jedem Bettchen von ihren Schwestern eine Blume genommen, hat Tausende von Münzen gegen das Schloss geblasen und ist durch das dunkelblaue Meer zu Dürrauf. Die Sonne war noch nicht aufgegangen, als das Schloss vom Prinzen gesehen und Hunger auf die prächtige Marmorstege ist. Der Mond hat wunderbar lauter geschonnen. Das Meerjümpferli hat Hurti der brünnig Scharftrank abgeklärt. Und es hat gedacht, es ginge ihm ein zweischneidiges Schwert durch den Leib. Es ist ohnmächtig geworden und wie tot da gelegen. Wo die Sonne über das Meer geschonnen, ist es erwacht. Und es hat ihm fest wehgetan. Aber gerade vor ihm zu suchen ist der schöne Jungprinz gestanden und hat zu seinen
hohlen schwarzen Augen so fest angeschaut, dass es zu Boden schauen musste. Und du hast gemerkt, dass sein Fischschwanz verschwunden war. Aus die hübschesten, weissen Beine hatte, die ein Mädchen nur haben kann. Es war aber ganz blut, darum hat es sich in seinen starken, langen Haaren eingegliedert. Der Prinz hat gefragt, wer sei und wie sei daher gekommen. Und es hat ihn mit seinen dunkelblauen Augen lieb, aber auch traurig angeschaut, weil sie ja nicht reden konnte. Du hattest es Hand genommen und ist mit ihm ins Schloss. Bei jedem Schritt, was sie gelaufen ist, war es, wie ihm im Text vorausgesagt hat. Wie wenn es auf spitzige Nadeln läuft und in scharfe Messer trappete. Aber das hat es gern erträgt. An der Hang vom Prinz ist es so leicht wie ein Wasserplatter die Stegen auf. Und er und alle anderen haben gestaunt, wie wunderbar leicht dass es ist gelaufen. Du hat man ihm kostbare Kleider aus Seide und Muslin gegeben. Im Schloss war es das Schönste von allen. Aber es war stumm. Hat nicht singen und reden. Schöne Sklavinnen in Seide und Gold sind vorgekommen und haben vor dem Prinz und seinen Eltern, dem König und der Königin, gesungen. Eine hat schöner gesungen, wie alle anderen. Und der Prinz hat geklatscht und sie angelächelt. Da ist das Meerjümpfeli traurig geworden. Es hat ja gewusst, dass er selber viel schöner hat gesungen. Oh, hat es zu sich selber gesagt, wenn er nur wüsste, dass ich für beim sein meine Stimme für alle Ewigkeit fortgegeben. Du hast Sklavinnen hübsch und mit ganz leichten Schritten zu herrlicher Musik tanzen. Da hat das Meerjümpferli seine schönen weißen Arme aufgehauen, hat sich auf die Fußspitze gestellt und ist so leicht über den Boden getanzt, wie noch nie jemand hat getanzt. Bei jeder Bewegung ist es schöner geworden. Und das Reden von seinen Augen ist tiefer ins Herz gegangen, wie das Singen der Sklavinnen. Alle hat es verzaubert. Besonders der Prinz von der Prinzessin, mein lieber Finduching, hat gesagt. Und es hat ohne aufzuhören getanzt. Trotzdem, dass es ihm bei jedem Tritt auf den Boden war, ein Stang auf scharfen Messer. Der Prinz hat gesagt, es soll gang in seiner Nähe sein. Und es hat sogar vor seiner Türe auf dem Sammetküssi schlafen. Er hätte ihm Mannenkleider machen, dass es mit ihm reiten konnte. Sie sind durch Wälder geritten, die gut geschmückt, wo die grünen Äste ihre Achseln gestreift und die Vögel hinter grünen Blättern gesungen. Es ist mit dem Prinz auf die hohen Berge geklettert. Und trotzdem, dass seine feinen Füßchen so blühten, dass es die anderen gesehen haben, hat es darüber gelacht und ist ihm nachher bis in die Wolken unter sich gesehen segeln, wie wenn es ein Vogelschwarm wäre, der in fremde Länder zieht. Daheim im Schloss vom Prinz, wenn die anderen geschlafen haben, ist es auf die breite Marmorstege raus und hat seine brünnigen Füße im kalten Meerwasser gekühlt. Und dabei hat es an seine Leute dort unten gedacht. Eine Nacht sind seine Schwestern Arm in Arm gekommen. Während sie über das Wasser sind geschwommen, haben sie ganz traurige Lieder gesungen. Es hat ihnen gewunken und sie haben es erkannt und ihm gesagt, wie traurig dass es alle gemacht haben. Seitdem sind sie jede Nacht zu ihm gekommen. Und eine Nacht hat es weit weg die alte Großmutter gesehen, die schon manches Jahr nicht mehr raufgekommen ist. Und der Meerkönig
mit seiner Krone auf dem Kopf. Sie haben die Hänge gegen ihn gereckt, haben sich aber beide nicht so nach zum Land getraut wie die Schwestern. Der Prinz hat es Tag für Tag lieber bekommen. Er hat sie so gern gehabt, wie man ein gutes, hübsches Menschenkind gern haben kann. Aber dass er zur Königin mich, an das hat er nicht im Mindesten gedacht. Und seine Frau hätte es doch werden. Sonst hätte sie ja keine Seele bekommen, die nicht stirbt. Und wäre an seinem Hochzeitsmorgen Schaum auf dem Meer geworden. Hast du mich nicht am liebsten? Von allen. Hat die Augen von der kleinen Prinzessin getötet, wenn er sie in die Arme genommen und auf die Stirne gemünschelt. Ja, du bist mir die Liebste, hat der Prinz gesagt. Du hast von allen das beste Herz. Du bist mir am nächsten und ähnlich einem jungen Mädchen, das ich einmal gesehen habe, aber das ich kaum wieder finde. Ich war auf einem Schiff, das untergegangen ist. Die Wellen haben mich in der Nähe von einem heiligen Tempel, wo ein paar junge Mädchen in Dienst stehen, ans Land getrieben. Das jüngste davon hat mich dort am Ufer gefunden und hat mir das Leben gerettet. Nur 2 Mal habe ich es gesehen. Sie wäre die einzige Jungfer, die ich in dieser Welt gerne haben könnte. Aber du gleichst ihr. Du löschst fast ihr Bild in meiner Seele. Sie gehört dem heiligen Tempel. Und darum hat ihm mein gutes Glück geschickt. Wir wollen nie auseinander. Er weiss nicht, dass ihn ihm das Leben gerettet hat die kleine Prinzessin gedacht. Ich habe ihn über das Meer zum Wald getragen, wo der Tempel steht. Ich habe hinter dem Schaum vorgeschaut und gesperrt, ob niemand zu ihm kommt. Ich habe das schöne Mädchen gesehen, das ihm lieber ist, wie der ich. Das Meerjümpferli hat fest geseufzt. Rennen hätte es ja nicht können. Das Mädchen gehört dem heiligen Tempel, hat er gesagt. Nie kommt sie in die Welt raus. Sie begegnen einander nie mehr. Ich bin bei ihm, sehe ihn jeden Tag. Ich will zu ihm schauen, ihn gern haben, mein Leben für ihn hergeben. Aber du hättest den Prinz heiraten und die Tochter vom Nachbarkönig zur Frau nehmen. Darum hat man ein Schiff ganz prächtig zweckgemacht. Der Prinz reist für die Länder vom Nachbarkönig lernen zu kennen, sagt man zwar. Aber eigentlich ist es für die Tochter vom Nachbarkönig anzuschauen. Ein grosses Gefolge soll er mitnehmen. Das Meerjümpferli schüttelt den Kopf und lächelt. Es kennt den Prinz seine Gedanken viel besser als alle anderen. Ich muss reisen, hat er zu ihm gesagt. Ich muss die schöne Prinzessin anschauen. Meine Eltern wollen es haben. Aber sie als meine Brut heimbringen, dazu wollen sie mich nicht zwingen. Ich kann sie nicht gern haben. Sie ähnelt nicht wie du, einem schönen Mädchen im Tempel. Wenn ich einmal eine Brut auslesen sollte, dann nehmt die hinter dich, mein stummes Findelkind, mit den Augen, die reden. Du hat ihm ein Münzchen auf sein rotes Mund gegeben, hat mit seinen langen Haaren gespielt und hat seinen Kopf an sein Herz gelegt, dass es von Menschenglück und von einer Seele, die nicht stirbt, hat träumt. Du fürchtest dich doch nicht etwa vor dem Meer, du stummes Kind, hat er gefragt, wo sie auf einem prächtigen Schiff gestanden, das er ins Land vom Nachbarkönig bringen musste. Und er hat ihm von Stürmen und von stiller Luft erzählt, von merkwürdigen Fischen weit nieder und was die Taucher dort gesehen haben. Und er hat gelächelt, als er erzählt hat.
weil sie ja besser als irgendjemand anderes vom Boden vom Meer hat Bescheid gewusst. In der mondhellen Nacht, wo alle geschlafen haben, nur der Steuermann an seinem Ruder nicht, ist es am Rand vom Schiff gehockt und hat durch das lautere Wasser herabgeschaut. Und es war ihm. Es sehe im Vater sein Schloss. Auf seinem höchsten Turm ist die alte Großmutter gestanden, mit der Silberkrone auf dem Kopf, und hat ohne sich zu roden durch die starke Strömung zum Boden vom Schiff aufgeschaut. Da sind seine Schwestern aus dem Wasser auftaucht, haben es wehmütig angeschaut und ihre Hände verzweifelt bewegt. Es hat ihnen gewunken, gelächelt und wollte erzählen, alles sei gut und ging prima. Aber der Schiffsbub ist in die Nähe gekommen und die Schwestern sind abgetaucht. Dass er gemeint, das Weisse, das er gesehen hatte, sei nur Schaum auf dem Meer. Am Morgen darauf ist das Schiff in den Hafen der prächtigen Stadt vom Nachbarkönig gesegelt. Alle Glocken haben geläutet und von den hohen Türmen haben die Posaunen getönt, während die Soldaten mit Fahnen, die gefächelt und mit Bajonetten, die blitzend in Reihe und Glied gestanden. Jeden Tag ist es feierlich zu und her gegangen. Meist Tanz und zwei Seiten. Aber die Prinzessin war noch nicht da. Wir haben sie weit weg in einem heiligen Tempel erzogen, hat es geheissen, wo sie alle Tugenden, die sich für eine Königin gehören, hat gelehrt. Endlich ist sie angekommen. Das Meerjümpfeli ist fast sinnig geworden, vor Gewunger zu sehen, wie schön das sie ist. Und musste zugeben, dass ihm noch nie etwas Hübsches vor die Augen gekommen. Ihre Haut war fein und durchsichtig. Und hinter den langen, dunklen Wimpern haben ein paar schwarzblaue, treue Augen gelächelt. «Du bist es», hat der Prinz vor Freude gerufen. «Du, wo mich gerettet, wo ich tot bin am Ufer gelegen.» Sie ist rot geworden. Und er hat sie als seine Brut fest in die Arme genommen. «Wie bin ich glücklich», hat er zum Meerjümpfeli gesagt. «Das Beste, was ich glaubt, ich könnte es nie haben, ist mir geworden. Du freust dich über mein Glück. Du hast mich am liebsten von allen.» Das Meerjümpfeli hat ihm ein Münzchen auf die Hand gegeben. Und es war ihm schon, das Herz brach ihm abeinander. Am Hochzeitsmorgen vom Prinz hätte sie ja dann sterben und Schaum werden auf dem Meer. Alle Glocken haben geläutet. Die Herolden sind in der Stadt herumgeritten und haben die Verlobung verkündet. Auf allen Altären hat gut schmöckiges Öl gebrannt, in kostbaren Silberlampen. Die Priester haben Rauchfässer geschwungen und Brut und Bräutigam haben einander die Hand gegeben und haben den Segen vom Bischof bekommen. Das Meerjümpferli ist in Seiden und Gold gestanden und hat die Schleppe von der Brut gehabt. Aber sein Ohr hat nicht die festliche Musik gehört. Sein Auge hat nicht gesehen, was man Heiliges hat gemacht. Es hat an die Nacht von seinem Tod gedacht, hat an alles gedacht, was in dieser Welt verloren hat. Noch am gleichen Abend sind Brut und Bräutigam auf das Schiff. Die Kanonen haben gedonnert. Alle Fahnen haben geweht. Und mitten auf dem Schiff ist ein Königszelt aus Gold und Purpur aufgestellt und mit den herrlichsten Polsterküssen ausgestattet gsi, die das Brautpaar in der stillen, kühlen Nacht dort ruhen wollte. Der Luft hat die Segel aufgeblasen und das Schiff ist leicht und ohne festes Butteln über das lautere Meer gefahren.
Was hat eingenachtet, hat man farbige Lampen angezündet. Und die Seeleute haben auf dem Deck lustige Tänze getanzt. Das Meerjümpferli hat sich an den Abend besonnen, was zum ersten Mal aus dem Meer ist auftaucht und die gleiche Pracht und Freude hat gesehen. Und jetzt hat es sich gedreht beim Tanzen. Leicht, wie die Schwalbe pflückt, wenn man hinterher ist. Und alle haben es bewundert und ihm zugejubelt. Noch nie hat sie so herrlich getanzt. Wie mit scharfem Messer hat sie mit Füßen geschnitten, aber er hat es nicht gespürt. Viel schlimmer hat sie ihm ins Herz geschnitten. Es hat gewusst, dass es der letzte Abend ist, was der hat sehen, was für eine von den Meerleuten und von den Heimen fort ist. Seine herrliche Stimme hat vorgegeben und jeden Tag schreckliche Schmerzen hat gelitten, ohne dass er die kleinste Ahnung hatte davon. Es war die letzte Nacht, was die gleiche Luft hat geschnauft wie er, was das tiefe Meer und der sternenblaue Himmel hat gesehen. Eine ewige Nacht, ohne Denken und Träumen, hat auf ihn gewartet. Weil sie keine Seele hatte und nie mehr eine gewinnen konnte. Auf dem Schiff war alles Freude und Vergnügen, bis weit über Mitternacht aus. Es hat gelächelt und tanzt, mit Todesgedanken in seinem Herz. Der Prinz hat seiner schönen Brut ein Münzchen gegeben. Sie hat mit seinem schwarzen Haar gespielt. Und Arm in Arm sind sie ins prächtige Zelt lösen. Es ist still geworden auf dem Schiff. Nur der Steuermann ist am Ruder gestanden. Das Meerjümpferli hat seinen weißen Arm auf den Rand vom Schiff gelegt und hat gegen Osten der Morgenröte entgegengeschaut. Mit dem ersten Sonnenstrahl, das hat es gewusst, muss es sterben. Da hat seine Schwester aus dem Meer raufgekommen. Sie waren bleich wie er selber. Ihre langen, schönen Haare haben nicht mehr in der Luft geflattert. Sie waren abgeschnitten. Wir haben ihr Hex gegeben, dass sie Hilfe bringt und du in dieser Nacht nicht sterben musst. Sie hat uns ein Messer gegeben. Hier ist es. Schau, wie es scharf ist. Noch bevor die Sonne aufgeht, musst du es im Prinz ins Herz stossen. Und wenn sein warmes Blut auf deine Füße spritzt, dann wachsen sie zu einem Fischschwanz zusammen und du wirst wieder ein Meerjungfer. Kannst zu uns ins Wasser herabkommen und deine 300 Jahre leben, bevor du toten, salzigen Meerschaum wirst. Pressier! Pressier! Eins von euch muss sterben, bevor das die Sonne aufgeht. Unsere alte Großmutter trauert so, dass er an die langen weißen Haare ausgeht. So wie wir unsere wegen der Schere von der Hexe verloren. Tu den Prinz töten und komm zurück. Pressier! Siehst du den Rotstreifen am Himmel? In ein paar Minuten geht die Sonne auf und du musst sterben. Und sie haben eigentlich und tief geseufzt und sind in die Wellen zurückgesunken. Das Meerjümpferli hat den Purpurvorhang vor dem Zelt zurückgezogen. Und es hat die schöne Brut mit ihrem Kopf an der Brust vom Prinz gesehen schlafen. Und es hat sich gebückt, hat ihm ein Münzchen auf die schöne Stirne gegeben, hat zum Himmel aufgeschaut, wo die Morgenröte gegen glühigere Farben hat angenommen, hat das scharfe Messer angeschaut und wieder der Prinz, der im Traum den Namen von seiner Brut hat gerufen. Sie alleine hat in seinen Gedanken gelebt. Und das Messer hat zittert, ihr Hang vom Meerjümpferli. Aber du hast das Messer weit raus in die Wellen geschossen, wo rot haben aufgeleuchtet dort, wo sie hergeht. Es hat ausgesehen, wie wenn Tropfen von Blut vom Wasser aufspritzte. Noch einmal hat der Prinz
mit halbgebrochenen Augen angeschaut, hat sich vom Schiff ins Meer runtergefallen und hat gemerkt, wie sich sein Leib in Schaum auflöst.